Ho, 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 meine Lieben. Wunderschöne Vorweihnachtstage wünsche ich. Heute habe ich mal wieder eine kleine, gemütliche Gute-Nacht-Geschichte für euch rausgesucht. Wieder aus meinen geliebten Erzähl-mir-was-Heften. Heute geht es nämlich um, Achtung, um Dicky das Pferd. Ihr seht es hier schon in der Ecke mit einer ganz, ganz tollen Moral für Kinder. Hat auch was mit Body Positivity zu tun. Also wir sind heute sehr aktuell unterwegs. Also damals schon in meiner Jugend wurde quasi schon Body Positivity erzählt, aber hier in einer wunderschönen kleinen Geschichte. Deshalb wünsche ich euch viel Spaß mit Dicky das Pferd. Dicky das Pferd. Es war einmal ein Pferd, das hatte sehr kurze Beine. Es hieß Dicky und es war ein liebes, nettes Pferd. Aber es wurde von den anderen Pferden oft ausgelacht. Eines Tages, als es so dahertrabte, kicherte sogar ein kleiner Wurm, der an ihm vorbeikroch. Da kommt ja unser Freund Kurzbein. Auf dem Teich schwamm gerade eine kleine schwarze Ente, die mitleidig quakte. Sieh mal, der Ärmste, was der für kurze Beine hat. Das alles stimmte Dicky sehr, sehr traurig. Och, ich wünschte, ich hätte schöne, lange Beine. Wozu ist ein Pferd mit kurzen Beinen schon gut? Und er fing laut an zu weinen. Bald darauf sah Dicky einen Soldaten unter einem Baum am Straßenrand sitzen. Der Soldat weinte auch. Die Tränen rollten ihm nur so die Wangen hinab und machten seinen schwarzen Schnurrbart und sein rotes Hemd nass. »Oh je, was hast du denn?« rief Dicky. Er vergaß seinen eigenen Kummer und trabte auf den Soldaten zu. »Der König hat befohlen, dass ich keinen Kuchen zum Kaffee kriege«, sagte der Soldat und weinte noch lauter. »Keinen Kuchen zum Kaffee?« wunderte sich Dicky mitleidig. Der Soldat sah so schmuck aus mit seinen gespornten Stiefeln und seinem blank polierten Helm. Nur der Helm hatte eine Beule. »Nein«, schluchzte der Soldat, dessen Name Hendrik war. »Wenn ich noch einmal meinen Helm verbeule, hat der König gesagt, dann kriege ich keinen Kuchen zum Kaffee. Aber ich kann nichts dafür. Jedes Mal, wenn ich mit der Wache aus dem Schlosshof reite, stoße ich mit dem Kopf an den Torbogen und bums hat mein Helm eine Beule. Ich sitze einfach zu hoch oben, weil mein Pferd so lange Beine hat. Ich wünschte, ich hätte ein Pferd mit schönen kurzen Beinen, so wie du«, sagte er und sah auf Dickys kurze Beine. »Willst du nicht mein Pferd sein?« »Gerne«, sagte Dicky. Sie umarmten einander vor lauter Freude und Hendrik nahm Dicky mit aufs Schloss. Am nächsten Tag ließ der König alle Trompeten blasen. Tö-tö-tö-tö-tö, erscholl es. Und die Wachsoldaten bestiegen ihre Pferde und ritten in den Schlosshof. Als der König sich die Soldaten so ansah, bemerkte er, dass jeder von ihnen eine Beule am Helm hatte, nur Hendrik nicht. Er geriet in großen Zorn. Als er sich wieder beruhigt hatte, fragte Hendrik, »Wie kommt es, dass dein Helm keine Beule hat?« »Weil ich auf einem Pferd mit schönen kurzen Beinen sitze, Majestät«, antwortete Hendrik. »Es heißt übrigens Dicky.« »Tatsächlich«, staunte der König. »Das sind ja wirklich sehr schöne kurze Beine.« Dann rief er den anderen Soldaten zu, »Zur Strafe dafür, dass ihr eure Helme zerbeult habt, gibt es heute keinen Kuchen zum Kaffee. Und in Zukunft reitet gefälligst Pferde mit schönen kurzen Beinen, so wie Dicky hier.« Dann ernannte er Hendrik zum Hauptmann der Garde und schenkte Dicky einen neuen Halfter, auf den sein Name stand. Und Dicky war das glücklichste Pferd auf der ganzen Welt. So,
So, meine Lieben, das war die Geschichte von Dicky und ich hoffe, ihr habt ein bisschen was gelernt. Akzeptiert euch so, wie ihr seid und wisset immer, dass ihr wunderschöne Menschen seid. Und mit dieser Nachricht entschicke ich euch jetzt in wunderschöne Rechtsweihnachtstage. Bald ist der heilige Abend und dann eskalieren wir hier noch einmal so richtig. Ne? Bis dahin entlässt euch der Weihnachtsmann in wunderschöne Vorweihnachtstage. Ho, ho, ho.